Werft ihr Steine in einen Eimer? Was für ein lustiges Spiel! Keine Punkte für euch beide! Zitron, ist das ein Bagger? Brauchst du etwas? Oh nein! Autos werden im Schlamm stecken bleiben! Zitron hat die Straße mit Matsch blockiert! Zeit zu verschmelzen! Du musst ihnen helfen! Du musst pflegen, um dem Matsch auszuweichen! Oh nein! Eine der Kisten ist drunter gefallen! Keine Sorge Janice, Robo wird deine Box holen! Da ist Zitron! Halt ihn auf, Robo! Robo, pass auf! Das gehört nicht dir, Zitron! Klasse Schuss, Robo! Jetzt hast du ihn, Robo! Oh nein! Er will, dass Robo schwindlig wird! Robo, mit wem verschmilzt du diesmal? Gerys Presse, Staubsauger und Stinkerrauch! Cool! Schau, Robo, Zitron macht immer noch weiter! Super! Jetzt kannst du mit dem Sauger den Matsch aufsaugen! Robo, schau! Mit der Presse zur Rettung! Gute Arbeit, Ovo! Benutz den Sauger! Danke, Robo! Wow, gruselig! Es ist endlich Halloween! Klasse Kostüme! Hm, so lecker! Oh nein, es ist ein Geist! Carrie, hinter dir! Achtung, Geisterbegegnung! Hm, ich glaube, Zitron will einfach nur die Kuchen verteilen! Zitron bewirft alle mit Kuchen! Zeit zu verschmelzen, Jungs! Robo, schnapp ihn dir! Es ist die Halloween-Nacht, Jerry! Du wirst gleich erschreckt! Verflucht? Pass auf das Wasser auf! Ruhe bewahren, Carrie! Robo, Carrie braucht dich! Oh nein, Zitron hat dich gleich! Ben, pass auf den Baum auf! Robo, siehst du nicht, wo du hinfliegst? Endlich in Sicherheit! Robo, Zeit den Bösewicht aufzuhalten! Oh, es ist eine Kürbiskuchenschlacht! Unentschieden! Versuch's nochmal! Wow, krasse Moves! Robo, in Deckung! Zeit zu verschmelzen! Aber mit wem? Edna's Bohrer, Baggerhände, ausfahrbare Arme und ein Baustellenhelm? Klasse Wahl! Das ist deine Chance, Robo! Klasse gerettet! Warum benutzt du nicht die Kuchen? Süßes oder saures Zitron? Carrie, Zitron kommt in deine Richtung! Okay, Robo, wir wissen, du bist schnell! Fröhliches Halloween alle zusammen! Mit dem T-Rex-Fangenspielen macht's so viel Spaß! Du bist dran mit Weglaufen, Dane! Zitron, was planst du? Nicht schießen! Oh nein! Zitron hat den T-Rex böse gemacht! Pass auf, Dane! Autsch! Er hätte dich fast gebissen! Er verdreckt den ganzen Park! Robo, Zitron hat T-Rex böse gemacht! Du musst etwas unternehmen! Er verursacht ein Chaos! Aber das ist zu einfach für Robo! Schön sauber! Ja, gut gemacht, Robo! Jetzt ist alles wieder sauber! Und was machen wir jetzt mit dir? Haha! Klasse Idee, Robo! Das sieht nicht gut aus! Er zerstört den Vergnügungspark! Nur du kannst T-Rex aufhalten, Robo! Hör sofort auf, T-Rex! Robo! Was machen wir nur? Oh nein! Er hat das Riesenrad lose gemacht! Pass auf, Dane! Das Rad erwischt ihn gleich! Puh! Das war knapp! Ihr müsst etwas unternehmen, Jungs! Oder niemand wird ihn aufhalten! Dane, willst du mit Robo verschmelzen? Na dann los! So ist es besser! Benutz deine ausfahrbaren Arme und Beine! Jetzt bist du wohl nicht mehr so mutig! Was, T-Rex? Gut aufgehalten! Das wird nicht mehr funktionieren! Zitron, du hast wieder verloren! Ja, du läufst besser weg! Du hast den Tag gerettet! Zeit, T-Rex wieder normal zu machen! Es hat funktioniert! Willkommen zurück, T-Rex! Beiß ihn jetzt bloß nicht! Du bist Robo! Hehehehe!